Und, geht er? Bumm, geht. Oh Gott, genau in die Supp gefallen. Ja, loss mit, her damit. Kommst du da rein? Nee, wieder. Man müsste sich da drunter eine Hütte bauen. Ich glaab, das hab ich schon mal gehabt, oder? Eine Hütte. Wie baust denn die? Hat der Materialien, nee, oder? Braucht Eisen. Außer Topf wohl. Dafür brauchst du allerdings den Canyon Stone. Wobei, nimm Ziegel her. Ziegel hab ich genug. Und die Diamanten, hab ich da Kisten gehabt? Natürlich nicht, die hab ich vergessen. Aber Diamanten, 179, kann sich sehen lassen. Mister Stonefly brauch ich nochmal. Concrete. Stonefloor. Mir geht der Stein aus, kann das sei? Das heißt, wir sollten dringend Steine abbauen. Der Stein ist futsch, seht das? Was brauchst du denn sonst noch? Brauchst du ein Dach da drunten? Erst einmal nicht, oder? Aber vielleicht brauch ich ein Kisterl. Mach ich so eine. Die klangt da drunten. Oder mach zwei. Ihr Kreaturen, ich komm nochmal. Komm du da rauf, reiß dich bloß zusammen, gell? Da is eine Kreatur, wo bist du? Bist du da eine? Tatsächlich, ja. Ja, die können da spawnen. Aber schlecht für mich. Ja, die, schau, wo die wegsteckt. Corruption Dust. Da haben wir den Corruption Dust. Kannst du was craften? Nein. Wo brauchst du denn den? Infuser Crystal, wo krieg ich den her? Ich mein, Lumit hab ich. Diamanten hab ich auch genug. Das kriegen wir, das hab ich auch. Aber Infuser Crystal. Das ist die Frage. Bis auf eine Hütte da runten. Aber hüttig. Also Boom, es muss net groß sei. Grad Unterschlupf. Damit du e bissel sicher bist. Ja, loss mit, was tut der da unten? Oh, Freunde, wart einmal. Marsch zurück. Meine Vergiftung. Vielleicht sollt ich noch eine kurze Erkundungstour mache. Denn wir benötigen den Dust Evil Dust. Und die Kaktusblume. Und ein Drogghorn, oh Gott. Und da bin ich wieder. Moment, unten wollt ich bleiben. Wär möglich. Ja, wart einmal, geht doch net hier. Verschleicht euch. Ja, bei der Teleporter. Den tun mer da her, den reißen mer ab. Ja, reiß das ab da, sonst springen die um. Hey, Gockel, was möchtest du von mir? Da kommt einer, das hört sich ganz gut. So, bin ich da drin? Net dein Ernst? Bin ich da wieder? Das is einmal Leafy. Da geht aber net einer. Da kommt der raus. Aus meinem Haus. Kann er draußen schmoren. Oh, der hat erinnert. Also mit dem Teleporter läuft was verkehrt, gell? Corrupted Stone. Oh, Scheiße. Hey, ich sag dir eins, ich mach halt einen spontanen Ausflug. Bis die Burschen weg sind. Freunde, wir flattern. In die Berge. Das sieht mir schon aus, wenn ich da mal eine Brücke baue. Ha? Eine kleine Brücke. Ja, Lumpi. Da bleibt er doch. Mann, ich hab ihn weggebombt. Der Arcstone. Die Wüste war mehr in die Richtung. Das heißt, Freunde, bei zarten Klavierklängen fliegen wir ein bissel. Und er flog in die Ferne. Steine wollt ich auch noch haben, gell? Ich hätt sogar noch zwei Teleporter dabei. Der hat da hinten, sehen Sie mal gleich mit dem Teleport, oder? Da muss ich nicht immer hinfliegen. Da mach ich, tu ich mir leichter. Ja, Frau Liane. So weit bin ich. Oh Gott, da vorne erst. Ein Stückel hast du noch. Und wie schaut's aus, brauchst du einen Sand? Weil ich grad mit da bin. Ein paar Sand auch noch ab. Ich mein, rings um meine Farmhütte schaut ein bissel schlecht aus. Ja, der Dust Evil, ich seh ihn schon. Der sitzt da drum, den schnappen wir gleich. Bei der 100 Sand. Klang das einmal. Ja, da kenn ich ihn so, ne? Pass auf. Den sieht man da, ja. Jetzt, wenn die Burm in die Luft springen, dann ist die schlecht, oder? Ein Drakhorn brauch ich auch noch. Mister Dust Evil. Ja, du. Braucht er Kisten? Ich brauch keine. Der braucht e Watschen. Warte mal, ich tu die weg. Mit der Kiste hab ich nicht überzeugen können. Mein Zustand geht, oder? Diese Bömmchen. Tempered Eisenbar. Also das Dumme ist, du brauchst überall diesen Crystal Shard. Und Mann, jo, da. Weil das hab ich braucht für den Trank. Kaktusblumen und Trockenkorn. Also da ist kein Problem, gell? Ja, das Trockenkorn da unten is. Aber der Mann is eh dort. Braucht ein bissel Canyon Stone, wenn du schon da bist. Wobei, man könnte natürlich theoretisch einen Bagger benutzen, aber der zerpflückt alles. Da haben wir jetzt 100 Stück. Passt, oder? Hey, Trockenkorn. Da drunten sind's. Jetzt springen durch. Der Canyon Floor. Brauchst den? Wo ist der Blut? Geh doch. Den nemm ich einmal mit, gell? Weil früher oder später brauchst du ihn zum Craften. Dort der Sandstein. Da ist immer der Kaktus. Ja, die Kaktusblumen, gell? Find ich da irgendwelche Erze? Wahrscheinlich nicht, oder? Zumindest nicht da rum. Dort der normale Stein. Gib mir her da. Einen Bagger hab ich da noch. Der grabt nach unten. Weg damit. Jawohl, weg das. Dann spart er die Gruberei. Aber ich wollte eigentlich einen Trogg erledigen. Die han grad alle getürmt. Pass uff, Cactus Flower. Noch mehr Kaktus? Vielleicht sollt ich grad en Kaktus abbauen. Ja, do is er. Mister Trogg. Besi Niki. Loss en in Ruh. Oder net, oh Gott. Moment, hau dazu. Hey, Trogg Baby. Oder sie da hinten? Nein. Aber haben du's. Aber ein Trogghorn is fast e bissel zu wenig, oder? Ein weiteres Trogghorn, na pass uff. Bring mich um. Was sagt dann? Wird dunkel? Dann werd er gleich rund gehen. Hey, Trogg Baby! Weiter schon wieder, wo ich. Also, Freunde, dann so, wir reisen zurück. Die Krempel hab ich nur. Du, wie schaut da drum aus? Da is ein Bamschi. Eine Birke genau in der Mauer drin. New area. Oh Gott. Das Gebirge is schön. Da hast du Kohle. Was sagst du, brauchst du Stein, ne? Weil du grad da bist. Und die Kohle nehmen wir mit. Ja, so mit da rum juckt's gar net, oder? Den Berg find ich wahrscheinlich nie wieder. Hört aber, zarte Harfenklänge. Bei den klengen Reisihuben.